Rosenkranz zur siegreichen Königin der Welt, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unser Glaube ist am Kreuz. Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. der Welt. Zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegräsche Königin der Welt. Zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegräsche Königin der Welt. Zeige jetzt Deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegräsche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja, aber Maria, es lebe die siegräsche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegräsche Königin der Welt. Zeige jetzt Deine Macht. Zeige jetzt Deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja, Ave Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Alleluja, Ave Maria, siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Alleluja, Ave Maria, siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Heilig, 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 heilig. Herrgott der Herrscherin. Heilig, heilig, heilig. Heilig, heilig. Herrgott der Herrscherin. Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe. Hochgelobt sei der da, kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe.